Ist ja gut, ich ergebe mich. Der Chef ist da, auf die Knie. Jetzt sei mal ein höfliches Arschloch und sag Hallo. Dankt. Du bist hinreißend. Mit der Fotze würden wir bestimmt noch viel Spaß haben, nicht wahr, Jungs? Hahahaha. Hahahaha. Motherfucker. Hahahaha. Hahahaha. Danke, Damon. Der Arsch war tougher als der Wasser. Was für ein Trupp Drecksnäcker. Hm? Ihhh. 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 Was zum Teufel? Ihhh. Ihhh. Ah, fuck, fuck, fuck. Hol mich hier raus. Der Raper's auf. Ihhh. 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 Nooo. Ihhh. Ihhh. Aaaaaaah. Aaaaaaah. Aaaaaah. Aaaaaah. Vielen Dank.